Sissi wird eine Kaiserin werden, wie die Welt sie noch nicht gesehen hat. Im schlechten Sinn. Im besten Sinn nur noch. Sie ist die Anmut selbst. Und ihr Charme ist von einer Herzlichkeit, die ich ihn überhaupt noch nie erlebt habe. Sissi ist ein Schatz. Und ich werde mir diesen Schatz von niemandem wegnehmen lassen. Ich werde nie vergessen, wie glücklich du mich in jeder Minute gemacht hast. Ich bin noch sehr glücklich. Untertitelung des ZDF für funk, 2017